Lektion 1: Wöchentliches Aufholen. Das Wetter ist heute außergewöhnlich angenehm für einen Spaziergang im Freien. Ich stimme zu. Die frische Luft bietet eine notwendige Auszeit vom Büroalltag. Ich wünschte, wir könnten diese Auszeit verlängern und die Landschaft länger genießen. Ich auch. Es wäre ein perfekter Tag, um unbegrenzt im Freien zu bleiben. Dann lass uns nächste Woche wieder sehen und du kannst mir von deinem Wochenende erzählen. Das klingt nach einem wunderbaren Plan. Ich habe vor, die neue Kunstgalerie zu besuchen. Um die dortige Ausstellung moderner Fotografie wird ein großer Wirbel gemacht. Ich habe gehört, dass es aufgrund seiner abstrakten Themen etwas umstritten ist. Das macht mich nur noch neugieriger darauf, das Kunstwerk selbst zu erleben. Wir sollten vielleicht den Rest der Abteilung zu einem geselligen Beisammensein einladen. Das wäre eine hervorragende Möglichkeit, die Teamstimmung und die Kommunikation zu verbessern. Glauben Sie, dass alle so kurzfristig verfügbar sein werden? Wir können heute eine formelle Einladung über das interne E-Mail-System versenden. Ich werde den Firmenkalender überprüfen, um sicherzustellen, dass es keine Terminkollision gibt. Das ist eine sehr gut organisierte Herangehensweise an die Planung unserer gesellschaftlichen Aktivitäten. Ich hoffe, dass die meisten unserer Kollegen genauso begeistert sind wie wir. Selbst wenn nur wenige teilnehmen, wird es dennoch eine wertvolle Erfahrung sein. Ich stimme zu. Die Qualität der Interaktion ist wichtiger als die Anzahl der Gäste. Ich freue mich sehr auf unser nächstes Gespräch. Lektion 2: Der Wanderung. Wir müssen sicherstellen, dass wir über die gesamte notwendige Sicherheitsausrüstung für den Aufstieg verfügen. Ich habe eine Liste mit wichtigen Gegenständen zusammengestellt, darunter ein Erste-Hilfe-Set und Navigationsinstrumente. Ich werde diese Punkte auf meine Checkliste setzen. Ich freue mich schon sehr auf diese Wanderung. Der von uns gewählte Wanderweg ist bekannt für sein anspruchsvolles Gelände und seine wunderschönen Ausblicke. Es ist derzeit ein beliebtes Reiseziel für erfahrene Wanderer und Naturliebhaber. Ich habe gelesen, dass die Wetterbedingungen auf dem Gipfel ziemlich unberechenbar sein können. Deshalb müssen wir mehrere Kleidungsschichten einpacken, um den Temperaturschwankungen gerecht zu werden. Stimmt es, dass einige Abschnitte des Wanderwegs wegen Renaturierungsmaßnahmen gesperrt sind? Es gibt eine kontroverse Debatte darüber, wie viel Zugang der Mensch zu Wildnisgebieten haben sollte. Ich glaube, es ist unerlässlich, die Biodiversität des Bergökosystems zu schützen. Ich stimme zu und wir müssen den Grundsatz befolgen, keine Spuren zu hinterlassen. Glaubst du, wir sind körperlich auf einen zehnstündigen Aufstieg vorbereitet? Ich habe intensiv trainiert, um sicherzustellen, dass meine Herz-Kreislauf-Gesundheit ausreichend ist. Ihr Engagement bei der Vorbereitung ist wirklich beeindruckend und sehr beruhigend. Wir sollten im Morgengrauen aufbrechen, um die verfügbaren Tageslichtstunden bestmöglich zu nutzen. Ich werde meinen Wecker früh stellen, um sicherzustellen, dass wir pünktlich am Ausgangspunkt der Wanderung ankommen. Ich werde für den Transport sorgen und sicherstellen, dass das Fahrzeug betankt und fahrbereit ist. Diese Expedition verspricht, für uns beide ein bedeutender persönlicher Erfolg zu werden. Ich bin zuversichtlich, dass uns unsere Teamarbeit sicher zum Gipfel führen wird. Lektion 3: Wöchentliche Vorbereitung. Die kommende Woche scheint, meinem aktuellen Terminkalender nach zu urteilen, ziemlich anspruchsvoll zu werden. Ich habe außerdem mehrere dringende Aufgaben, die meine sofortige Aufmerksamkeit erfordern. Was ist eine Sache, die Sie immer tun, um sich auf eine anstrengende Woche vorzubereiten?
Ich widme den Sonntagabend immer der Essensvorbereitung und der Auswahl meiner Kleidung. Das ist eine hervorragende Methode, um Entscheidungsmüdigkeit während des Arbeitstages zu reduzieren. Dadurch kann ich meine gesamte mentale Energie auf meine beruflichen Aufgaben konzentrieren. Ich finde, dass das Priorisieren meiner Aufgabenliste der effektivste Weg ist, ruhig zu bleiben. Zeitmanagement ist in letzter Zeit ein Trendthema in vielen Produktivitätsworkshops. Manche Menschen empfinden den Druck, ständig produktiv sein zu müssen, als ziemlich kontrovers. Ich stimme zu, es ist unerlässlich, harte Arbeit mit ausreichenden Ruhephasen auszugleichen. Nutzt du eine digitale Anwendung oder einen traditionellen Papierkalender für deine Notizen? Ich bevorzuge das haptische Erlebnis eines Papierplanners, um meine Gedanken zu ordnen. Ich bin aus Gründen der Synchronisierung vollständig auf digitale Systeme umgestiegen. Für jemanden, der mehrere Geräte besitzt, ist das sicherlich ein effizienterer Ansatz. Ich werde heute Abend versuchen, Ihre Strategie zur Essensvorbereitung umzusetzen. Sie werden feststellen, dass es Ihnen während des morgendlichen Berufsverkehrs eine bemerkenswerte Menge Zeit spart. Ich schätze den Vorschlag. Es ist immer von Vorteil, aus den eigenen Gewohnheiten zu lernen. Wir sollten am Ende der Woche unseren Fortschritt vergleichen, um zu sehen, wie es gelaufen ist. Das ist eine großartige Idee. Lasst uns eine hochproduktive und ausgeglichene Woche anstreben. Lektion 4: Literarische Klassiker. Ich finde, dass es modernen Romanen oft an der sprachlichen Eleganz der Vergangenheit mangelt. Da stimme ich zu. Ich liebe Klassiker wie Stolz und Vorurteil und Wer die Nachtigall stört. Diese Geschichten besitzen eine zeitlose Qualität, die auch in der heutigen Gesellschaft relevant bleibt. Die Charakterentwicklung in der Literatur des 19. Jahrhunderts ist wahrlich tiefgründig. Ich lese gerade eine Biografie von Jane Austen, um ihre Einflüsse zu verstehen. Ihre Gesellschaftskritik war zu ihrer Zeit durchaus umstritten. Tatsächlich stellte sie die traditionellen Erwartungen an Frauen mit großem Witz in Frage. Es besteht ein wachsendes Interesse daran, diese Klassiker für ein modernes Publikum neu zu interpretieren. Glauben Sie, dass solche Bearbeitungen den ursprünglichen Geist des Werkes bewahren? Das ist ein Gegenstand vieler Debatten unter Literaturkritikern und Puristen. Ich persönlich lese lieber den Originaltext, bevor ich mir eine filmische Version ansehe. Die vom Autor geschaffenen Bilder sind oft lebendiger als das, was auf der Leinwand gezeigt wird. Welchen klassischen Roman würden Sie jemandem empfehlen, der eine Herausforderung sucht? Wenn Sie über sehr viel Geduld verfügen, würde ich Ihnen Moby Dick oder Ulysses empfehlen. Ich würde vielleicht mit etwas zugänglicherem anfangen, bevor ich mich an diese wage. Vielleicht wäre eine Sammlung von Kurzgeschichten von Edgar Allan Poe angebracht. Das ist ein hervorragender Vorschlag. Ich mag seinen einzigartigen und gotischen Stil. Ich werde dir mein Exemplar leihen, sobald ich es dieses Wochenende erneut gelesen habe. Danke, Anna. Ich freue mich darauf, diese düsteren und geheimnisvollen Geschichten zu erkunden. Lektion 5: Vertragsrecht. Wir müssen die Bedingungen dieser Vereinbarung abschließend festlegen, bevor die Beteiligten eintreffen. Ich habe einige Klauseln identifiziert, die einer weiteren Klarstellung und Präzisierung bedürfen. In diesem Abschnitt wollen wir uns mit Haftung und Entschädigung befassen. Wir schlagen eine gegenseitige Entschädigung vor, um die Interessen beider Parteien zu schützen.
Das ist ein Standardverfahren, aber wir müssen die finanziellen Grenzen klar definieren. Ich stimme zu. Die aktuelle Formulierung ist in Bezug auf Ansprüche Dritter etwas uneindeutig. Es handelt sich um einen strittigen Punkt in vielen Verhandlungen dieser Größenordnung. In letzter Zeit ist ein zunehmender Bedarf an mehr Transparenz in Unternehmensverträgen zu beobachten. Unser Ziel ist es, eine faire und rechtmäßige Risikoverteilung zu gewährleisten. Glauben Sie, dass die gegnerische Anwaltschaft diese geänderten Bedingungen akzeptieren wird? Sie sind durchaus vernünftig, vorausgesetzt, wir erläutern die Logik hinter unserem Vorschlag. Ich werde ein formelles Memorandum entwerfen, das dem aktualisierten Dokument beigefügt werden soll. Bitte achten Sie darauf, dass die Formulierung präzise ist und keine potenziellen Schlupflöcher aufweist. Ich bin äußerst gewissenhaft, wenn es um die rechtliche Feinheiten solcher Vereinbarungen geht. Wir sollten auch die Kündigungsklausel überprüfen, um sicherzustellen, dass sie durchsetzbar ist. Das ist ein kluger Vorschlag, um künftige Rechtsstreitigkeiten oder Auseinandersetzungen zu vermeiden. Ich schätze Ihre Detailgenauigkeit während dieses komplexen Verhandlungsprozesses. Gründliches Vorgehen ist unerlässlich, um den Ruf unserer Firma zu wahren. Lasst uns nun die letzten Überarbeitungen vornehmen, damit wir diese Sitzung abschließen können. Lektion 6: Vertraulichkeitsklausel. Die Sicherheit unseres geistigen Eigentums ist für den Vorstand von größter Bedeutung. Ich habe die besprochenen Sicherheitsprotokolle in den endgültigen Entwurf integriert. Das ist ausgezeichnet. Ja, das ist ein wichtiger Aspekt unserer Zusammenarbeit. Wir werden eine strenge Vertraulichkeitsklausel einfügen, um unberechtigte Weitergaben zu verhindern. Diese Klausel muss sich auf alle beteiligten Mitarbeiter und externen Auftragnehmer erstrecken. Ich habe festgelegt, dass die Verpflichtung auch nach Beendigung des Vertrags weiterhin besteht. Das ist eine unerlässliche Maßnahme, um unseren Wettbewerbsvorteil auf dem Markt zu erhalten. Datenschutz ist ein aktuelles und hochsensibles Thema im Technologiesektor. Auch im Hinblick auf staatliche Überwachung und Zugang ist dies ein kontroverses Thema. Wir müssen sicherstellen, dass unsere Vorgehensweisen uneingeschränkt mit internationalen Vorschriften übereinstimmen. Sind Sie der Meinung, dass wir die Strafen für einen Verstoß gegen diese Vereinbarung erhöhen sollten? Eine empfindliche Geldstrafe würde als starkes Abschreckungsmittel gegen Fehlverhalten dienen. Ich werde die konkreten Zahlen heute Nachmittag mit der Rechtsabteilung besprechen. Ich werde in der Zwischenzeit den Wortlaut der Geheimhaltungsvereinbarung finalisieren. Unsere Partner legen großen Wert darauf, dass ihre firmeneigenen Informationen geschützt werden. Wir können Ihnen versichern, dass unsere Sicherheitsmaßnahmen die Brandschutz-Standards übertreffen. Ich bin mit den Fortschritten, die wir bei diesem Dokument erzielt haben, zufrieden. Es bildet eine solide Grundlage für eine lange und erfolgreiche Geschäftsbeziehung. Ich werde dem Geschäftsführer morgen die endgültige Fassung zur Genehmigung vorlegen. Lektion 7: Marktpotenzial. Ich habe die neuesten Daten zu dem Startup, über das wir gestern gesprochen haben, ausgewertet. Meinen Sie die Plattform, die sich auf handgefertigte Elektronik spezialisiert hat? Es handelt sich in der Tat um einen einzigartigen Online-Marktplatz. Hat er Wachstumspotenzial? Ich glaube schon, vorausgesetzt, Sie können Ihre Lieferkette skalieren, ohne Kompromisse bei der Qualität einzugehen. Das stellt eine erhebliche Herausforderung dar, da viele handgefertigte Artikel schwer in Massenproduktion herzustellen sind.
Der Nischenmarkt für nachhaltige Technologien ist jedoch derzeit im Trend und sehr profitabel. Ich stimme dem zu, dennoch bleiben einige Investoren skeptisch hinsichtlich der langfristigen Tragfähigkeit des Geschäftsmodells. Es handelt sich um eine umstrittene Strategie, doch in diesem Sektor führen hohe Risiken oft zu beträchtlichen Gewinnen. Sollten wir Ihrer Meinung nach den Seniorpartnern eine Vorinvestition empfehlen? Wir sollten zunächst prüfen, ob sie Exklusivverträge mit ihren Hauptlieferanten abgeschlossen haben. Das ist ein kluger Vorschlag, denn der Schutz geistigen Eigentums ist für das Wachstum von entscheidender Bedeutung. Wenn sie ihren Marktanteil sichern können, wird der Hilfe um die Marke nur noch zunehmen. Ihre Kennzahlen zur Nutzerinteraktion sind denen Ihrer Konkurrenten bereits weit überlegen. Das ist beeindruckend. Es deutet auf eine sehr loyale Kundschaft hin, die das einzigartige Erlebnis zu schätzen weiß. Wir müssen sicherstellen, dass Ihr Management-Team in der Lage ist, eine rasche Expansion zu bewältigen. Ich werde für nächsten Dienstag ein formelles Vorstellungsgespräch mit dem Geschäftsführer vereinbaren. Bitte erstellen Sie eine Liste mit anspruchsvollen Fragen zu Ihren 5-Jahres-Finanzprognosen. Ich werde meine Vorbereitungen sorgfältig durchführen, um sicherzustellen, dass wir über alle notwendigen Informationen verfügen. Ich freue mich auf Ihren Bericht, da dies das vielversprechendste Projekt des Geschäftsjahres sein könnte. Lektion 8: Innerer Frieden. Ich habe über den neuesten Aufsatz zur globalen Konfliktlösung nachgedacht. Es ist ein tiefgründiger Text, doch der Autor scheint in Bezug auf die menschliche Natur recht idealistisch zu sein. Der Autor argumentiert, dass der Einzelne diese Revolution zuerst in sich selbst vollziehen muss. Das ist ein edler Gedanke, doch von Frieden und Versöhnung zu sprechen, ist reine Fantasie und Theorie, solange wir nicht handeln. Ich stimme zu. Solange wir keine praktischen Lösungen umsetzen, bleiben diese Konzepte rein abstrakt. Es ist umstritten anzunehmen, dass persönliche Veränderungen Einfluss auf die internationale Politik haben können. Dennoch begannen viele historische Bewegungen mit der inneren Überzeugung einer einzelnen Person. Glauben Sie, dass gesellschaftliche Strukturen einen größeren Einfluss haben als individuelle Handlungen? Das ist ein viel diskutiertes Thema in unserem Soziologieseminar, auf das es keine einfache Antwort gibt. Wir müssen einen Weg finden, die Kluft zwischen Theorie und Praxis zu überbrücken. Die Lösung liegt vielleicht in gemeinschaftsbasierten Initiativen, die Empathie und Verständnis fördern. Solche Initiativen werden oft hochgejubelt, erhalten aber selten die notwendige langfristige Finanzierung. Es handelt sich um ein systemisches Problem, das eine grundlegende Überarbeitung unserer aktuellen Prioritäten erfordert. Ich beabsichtige, meine Abschlussarbeit über die Schnittstelle von individueller Ethik und öffentlicher Politik zu schreiben. Das ist ein anspruchsvolles Thema, das viel Recherche und Engagement erfordern wird. Ich hoffe, einige Belege für erfolgreiche Versöhnungsprogramme in Nachkonfliktgebieten zu finden. Ich werde Ihnen bei der Suche nach den benötigten Primärquellen und historischen Archiven behilflich sein. Ihre Unterstützung ist für mich von unschätzbarem Wert, während ich mich in diesen komplexen philosophischen Gewässern bewege. Wir werden diese Diskussion fortsetzen, nachdem wir die modernen Kommentare zu diesem Thema geprüft haben. Lektion 9: Eisemüdigkeit. Es ist schön, Sie endlich hier zu sehen, auch wenn Sie ziemlich müde aussehen. Die Reise dauerte aufgrund der unerwarteten Wetterbedingungen viel länger als erwartet. Ich habe gehört, dass der Flughafen während des Sturms mehrere Stunden lang geschlossen war. Es war in der Tat eine stressige Erfahrung, aber trotzdem anstrengend.
Ich kann mir vorstellen, wie sich die Verzögerung auf Sie ausgewirkt hat. Ich war ziemlich besorgt, habe aber den Flugstatus ständig auf meinem Handy überwacht. Die Fluggesellschaft gab nur sehr wenige Informationen, was die Passagiere ziemlich frustrierte. Das ist eine häufige Beschwerde. Ihre Kommunikationsprotokolle werden in Krisenzeiten oft kritisiert. Wie hat sich die Verspätung auf Ihren Zeitplan für den Rest des Nachmittags ausgewirkt? Ich musste unsere Tischreservierung verschieben, aber das war nur eine kleine Unannehmlichkeit. Es tut mir furchtbar leid, dass ich Sie so lange warten lassen musste. Sie sollten sich nicht für Umstände entschuldigen, die völlig außerhalb Ihrer Kontrolle lagen. Ich freue mich einfach auf eine lange Zeit der Ruhe in einem festen Bett. Ich habe das Gästezimmer bereits vorbereitet, damit Sie sich nach Ihrer Ankunft sofort entspannen können. Du bist ein sehr aufmerksamer Freund und ich weiß deine Gastfreundschaft sehr zu schätzen. Möchten Sie vor der Hausfahrt noch einen kleinen Zwischenstopp für eine Stärkung einlegen? Ich glaube, eine einfache Tasse Tee wäre in diesem Moment sehr wohltuend. In der Nähe des Ausgangs befindet sich ein ruhiges Café, das hervorragende Kräutertees serviert. Das klingt perfekt. Lasst uns dorthin gehen, bevor wir mein Gepäck suchen. Ich werde Ihre kleinere Tasche tragen, damit Sie bequemer laufen können. Lektion 10. Digitaler Fußabdruck. Der jüngste Datendiebstahl hat viele Menschen dazu veranlasst, ihre Online-Präsenz zu überdenken. Es handelt sich um ein aktuelles Problem, da unsere digitalen Spuren heute dauerhafter sind als je zuvor. Ich habe beobachtet, dass viele Arbeitgeber heutzutage die Social-Media-Profile von Bewerbern überprüfen. Das stimmt. Nun ja, ich überlege mir immer zweimal, bevor ich etwas poste. Das ist eine sehr kluge Angewohnheit, die man in diesem vernetzten digitalen Zeitalter beibehalten sollte. Sind Sie der Meinung, dass private Unternehmen Zugang zu unseren persönlichen Meinungen haben sollten? Es handelt sich um ein kontroverses Thema, bei dem es um das Gleichgewicht zwischen Datenschutz und Unternehmenssicherheit geht. Manche vertreten die Ansicht, dass das, was wir in unserer Freizeit tun, absolut vertraulich bleiben sollte. Ein öffentlicher Beitrag ist jedoch definitionsgemäß kein privater Gedanke mehr. Die Hilfe um die sogenannte Cancel-Kultur hat dazu geführt, dass alle online viel vorsichtiger geworden sind. Es ist schwierig, sich in diesem Umfeld zurechtzufinden, ohne seine Authentizität zu opfern. Ich habe beschlossen, mehrere meiner älteren Konten zu deaktivieren, um mein Risiko zu minimieren. Das ist eine effektive Strategie, um sicherzustellen, dass Ihr professionelles Image unbeschädigt bleibt. Wie verwalten Sie Ihre persönlichen Datenschutzeinstellungen auf diesen verschiedenen Plattformen? Ich verwende hochsichere Passwörter und beschränke meine Verbindungen auf Personen, die ich persönlich kenne. Ich werde heute Abend meine eigenen Einstellungen überprüfen, um sicherzustellen, dass sie ausreichend restriktiv sind. Aus Sicherheitsgründen ist es außerdem ratsam, die Weitergabe Ihres Standorts in Echtzeit zu vermeiden. Ich stimme zu, die Risiken, die mit übermäßiger Preisgabe persönlicher Informationen verbunden sind, sind einfach zu bedeutend, um sie zu Wir müssen ignorieren. wachsam und informiert bleiben, da sich die Technologie weiterhin rasant weiterentwickelt. Lektion 11. Technologieabhängigkeit. Die Fortschritte im Bereich der künstlichen Intelligenz sind in diesem Jahr wirklich bemerkenswert. Es ist faszinierend, doch ich bin besorgt über unsere zunehmende Anfälligkeit für Cyberbedrohungen. Sie haben recht, Medien sind absolut wichtig. Angesichts unserer zunehmenden Abhängigkeit von Technologie haben sie Priorität erlangt.
Wir verlassen uns in allen Lebensbereichen auf unsere Geräte, von Finanztransaktionen bis hin zur Gesundheitsversorgung. Diese Abhängigkeit macht uns zu leichten Zielen für ausgeklügelte digitale Angriffe und Betrugsmaschen. Ist es für den Durchschnittsbürger möglich, seine sensiblen Daten vollständig zu schützen? Es handelt sich um eine kontroverse Frage, da selbst große Konzerne mit Sicherheitsproblemen zu kämpfen haben. Der Hype und neue Software ignoriert oft das Potenzial für systemische Ausfälle. Wir müssen uns für eine bessere Aufklärung über digitale Kompetenzen und Sicherheitsprotokolle einsetzen. Ich stimme zu, vielen Menschen ist die Bedeutung regelmäßiger Software-Updates nicht bewusst. Diese Updates enthalten oft wichtige Sicherheitspatches, die eine Ausnutzung durch böswillige Akteure verhindern sollen. Sind Sie der Meinung, dass Regierungen eine größere Rolle bei der Regulierung der Technologiebranche spielen sollten? Das ist eine viel diskutierte Debatte, die komplexe Fragen der Souveränität und Innovation berührt. Fürs Erste werde ich mich darauf konzentrieren, die bestmöglichen Sicherheitsmaßnahmen umzusetzen. Das ist der effektivste Weg, Ihr persönliches Risiko in einer digitalen Welt zu minimieren. Ich beabsichtige, heute Nachmittag an dem Workshop über verschlüsselte Kommunikation teilzunehmen. Ich werde mich Ihnen anschließen, da ich glaube, dass diese Fähigkeiten für unsere zukünftige Karriere unerlässlich sein werden. Es ist ermutigend zu sehen, dass so viele Menschen daran interessiert sind, ihr digitales Leben zu schützen. Tatsächlich ist das kollektive Bewusstsein unsere stärkste Verteidigung gegen diese sich wandelnden Bedrohungen. Lektion 12: Essen im Zimmer. Ich bin viel zu erschöpft, um heute Abend ein überfülltes Restaurant zu besuchen. Mir geht es genauso. Vielleicht sollten wir den Zimmerservice zum Abendessen nutzen. Sicher, was darf es aus der Gourmet-Auswahl auf der Speisekarte sein? Der gegrillte Lachs mit saisonalem Gemüse scheint eine gesunde und leichte Option zu sein. Das klingt hervorragend. Ich glaube, ich bestelle das Prime Rieb mit Bratkartoffeln. Glauben Sie, dass die Qualität des Essens mit der des Hotel-Restaurants vergleichbar sein wird? In einem so renommierten Haus wie diesem sind die Standards in der Regel durchgehend hoch. Es ist ein angenehmer Luxus, auch wenn es oft teurer ist als Essen gehen. Der Komfort, in einem ruhigen Raum zu speisen, ist den Aufpreis heute Abend wert. Ich werde die Bestellung über die Fernsehschnittstelle in meiner Suite aufgeben. Bitte bitten Sie sie, die Mahlzeiten in etwa 45 Minuten zu liefern. Ich bestelle außerdem noch etwas Mineralwasser mit Kohlensäure und eine Kanne frischen Kaffee. Das wäre perfekt, da ich bis morgen früh noch einige Berichte durchsehen muss. Sie sollten versuchen, sich so viel wie möglich auszuruhen, um Ihre Konzentration während der Präsentation aufrechtzuerhalten. Ich weiß Ihre Besorgnis zu schätzen. Ich werde versuchen, meine Arbeit schnellstmöglich zu beenden. Ich werde Sie informieren, sobald das servige Personal mit unserem Abendessen eintrifft. Danke, Anna. Ich freue mich nach so einem hektischen Tag auf ein ruhiges Essen. Wir können den Zeitplan für morgen besprechen, während wir unser Abendessen genießen. Das ist ein zielführender Plan, der uns optimal auf die Abschlusssitzung vorbereiten wird. Lektion 13: Modedemografie. Es ist interessant zu sehen, wie stark sich Modetrends zwischen verschiedenen Altersgruppen unterscheiden. Glauben Sie etwa, dass moderne Marken nur Teenager ansprechen? Nicht unbedingt, obwohl viele Einzelhändler in den Innenstädten dem jüngeren Markt sicherlich Priorität einräumen. Manche Bekleidungsgeschäfte verkaufen ausschließlich Kinderkleidung, was eine sehr spezielle Nische darstellt.
Solche Geschäfte sind auf Eltern angewiesen, die Wert auf hochwertige und langlebige Materialien für ihre Kinder legen. Stimmt es, dass der Luxusmarkt für Babyartikel derzeit ein Trendphänomen ist? Es wird ziemlich gehüpft, obwohl manche das Konzept teurer Designer-Babykleidern kontrovers finden. Ich bin der Ansicht, dass Praktikabilität bei Kindermode immer oberste Priorität haben sollte. Leider verleiten soziale Medien Eltern oft dazu, der Ästhetik den Vorrang vor dem Nutzen zu geben. Glauben Sie, dass diese Trends letztendlich auch die Modebranche für Erwachsene beeinflussen werden? Oftmals gibt es einen Tricot-Perfekt, bei dem jugendliche Stile von älteren Generationen übernommen werden. Ich bevorzuge zeitlose Stücke, die nicht nach einer Saison aus der Mode kommen. Das ist ein nachhaltigerer Konsumansatz, den mehr Menschen annehmen sollten. Ich werde im Kaufhaus in der nächsten E-Tage nach einem klassischen Trenchcoat suchen. Ich werde Sie begleiten, da ich auch noch einen formellen Anzug für die bevorstehende Gala benötige. Wir sollten die Qualität der Stoffe vergleichen, bevor wir eine endgültige Kaufentscheidung treffen. Das ist eine sehr kluge Vorgehensweise, um sicherzustellen, dass wir den besten Gegenwert für unser Geld erhalten. Ich hoffe, dass heute eine große Auswahl an Größen und Farben verfügbar ist. Wir werden es gleich erfahren. Das Kaufhaus ist normalerweise sehr gut sortiert. Lektion 14: Planetenstatus. Die Sichtbarkeit der äußeren Planeten ist heute Abend außergewöhnlich. Mich fasziniert besonders der Unterschied zwischen den terrestrischen Planeten und den Riesenplaneten. Die inneren Planeten sind vielfältiger als die Gasriesen, die wir weiter außen sehen. Manche Wissenschaftler glauben, dass Pluto gar kein richtiger Planet, sondern ein Zwergplanet ist. Die Frage der Neuklassifizierung ist unter vielen Weltraumbegeisterten nach wie vor ein kontroverses Thema. Es fehlt ihm die Gravitationsdominanz, die erforderlich ist, um als Hauptplanet zu gelten. Aufgrund seiner komplexen Geologie und Atmosphäre ist es jedoch ein aktuelles Forschungsthema. Glauben Sie, dass es im Kuipergürtel noch weitere unentdeckte Planeten gibt? Viele Astronomen suchen derzeit mit Hilfe fortgeschrittener mathematischer Modelle nach Planeten 9. Die Hilfe um die Möglichkeit eines weiteren großen Planeten ist durchaus aufregend. Falls es existiert, würde es unser Verständnis der Entwicklung des Sonnensystems erheblich verändern. Die Unermesslichkeit des Weltraums empfinde ich als gleichermaßen ehrfurchtgebietend und unglaublich inspirierend. Es erinnert uns daran, wie viel wir noch über unsere kosmische Nachbarschaft lernen müssen. Sollen wir versuchen, die Ringe des Saturn vor Sonnenaufgang zu lokalisieren? Das wäre eine wunderbare Herausforderung. Ich werde jetzt die Koordinaten des Teleskops anpassen. Bei dieser Vergrößerung kann ich die einzelnen Bänder des Jupiters ganz deutlich erkennen. Das ist ein herrlicher Anblick. Man beachte, wie der große rote Fleck heute Abend sichtbar ist. Die Wissenschaft enthüllt immer wieder die unglaublichsten Details über unser Universum. Wir müssen die Erforschung des Weltraums weiterhin unterstützen, um die Grenzen des menschlichen Wissens zu erweitern. Lektion 15: Kanionpfade. Der Abstieg in die Schlucht erweist sich als viel beschwerlicher als erwartet. Schaut euch die Gruppe von Reisenden an. Sie reiten, um sie sicher ins Tal zu bringen. Die Maultiere scheinen auf solch schmalen und tückischen Pfaden sehr trittsicher zu sein. Die Wege verlaufen im Zickzack, um die Steigung für die Tiere zu verringern. Es ist eine klassische Art, die Gegend zu erkunden, aber ich finde die Höhe ziemlich einschüchternd.
Die Touristen, die hinunterfahren, sind wesentlich langsamer unterwegs als diejenigen, die zum Rand zurückkehren. Das ist verständlich, denn der Abstieg erfordert ein hohes Maß an Kontrolle und Konzentration. Stimmt es, dass diese Maultiertouren mehrere Monate im Voraus ausgebucht sind? Sie werden extrem gehypt und erreichen oft schon sehr früh in der Saison ihre volle Kapazität. Manche Menschen halten die Nutzung von Tieren im Tourismus für eine kontroverse Praxis. Die Parkverwaltung sorgt dafür, dass die Tiere gut behandelt werden und sich regelmäßig ausruhen können. Ich glaube, ich würde den Wanderweg lieber zu Fuß zurücklegen, anstatt zu reiten. Das ist eine gewagte Entscheidung, aber Sie müssen eine beträchtliche Menge Wasser und Vorräte mitführen. Ich bin gut auf die körperliche Herausforderung einer Fernwanderung vorbereitet. Wir sollten morgen früh anfangen, bevor die Temperaturen zu hoch steigen. Ich werde unsere Rucksäcke mit energiereichen Snacks und einer detaillierten Karte packen. Bitte stellen Sie sicher, dass wir für den Notfall über ein zuverlässiges Kommunikationsgerät verfügen. Ich habe das Satellitensignal bereits überprüft und es ist für die oberen Wanderwege ausreichend. Ich freue mich darauf, die überwältigende Schönheit des Kanions von unten zu erleben. Lektion 16. Besuch in London. Schön, dass du nach deinem Auslandseinsatz wieder in der Stadt bist. Danke, John. Ich habe unsere regelmäßigen morgendlichen Kaffeegespräche vermisst. Hey, wie war deine Reise nach London? Lief bei der Fusion alles reibungslos? Die Verhandlungen waren intensiv, aber wir konnten schließlich eine Einigung erzielen. Das sind fantastische Neuigkeiten für das Unternehmen. Sie haben die Situation perfekt gemeistert. Ich habe es auch geschafft, ein paar Tage damit zu verbringen, die historischen Sehenswürdigkeiten der Stadt zu erkunden. Haben Sie während Ihres Aufenthalts das British Museum oder den Tower of London besucht? Ich habe beide besucht und war tief beeindruckt von der Bewahrung ihres kulturellen Erbes. London ist derzeit ein angesagter Standort für Technologie-Startups und Innovationen. Mir ist aufgefallen, dass um das neue Finanzviertel im Erstend viel Aufhebens gemacht wird. Es gibt eine kontroverse Debatte über die steigenden Lebenshaltungskosten in den großen europäischen Hauptstädten. Es handelt sich um ein bedeutendes Problem, da viele junge Berufstätige gezwungen sind, in weiter entfernte Außenbezirke zu ziehen. Empfanden Sie das örtliche Verkehrssystem als so effizient, wie allgemein behauptet wird? Das U-Bahn-Netz ist bemerkenswert umfassend und leicht zu begehen. Ich überlege selbst, später in diesem Jahr eine Reise nach Europa zu unternehmen, um einige Kunden zu besuchen. Sie sollten unbedingt London besuchen. Es ist eine pulsierende Stadt mit einer reichen Kulturgeschichte. Ich werde diese Woche mit der Recherche zu den Reisebestimmungen und Hotelunterkünften beginnen. Ich kann Ihnen eine Liste meiner Lieblingsrestaurants und ruhigen Arbeitsplätze dort zur Verfügung stellen. Das würde ich sehr begrüßen. Ihre Empfehlungen sind stets äußerst zuverlässig. Lektion 17. Wahlrechte. Ich habe die frühen Frauenwahlrechtsbewegungen in Nordamerika erforscht. Es ist ein faszinierendes Thema, insbesondere die regionalen Unterschiede im Fortschritt der Gesetzgebung. Mir fiel auf, dass in einigen Gebieten das Wahlrecht viel früher gewährt wurde als in anderen. Das stimmt, vor allem im Westen des Landes, wo Frauen einen hohen sozialen Status hatten, war die Stimmabgabe üblich. Warum war der soziale Status der Frauen im Westen höher als im Osten?
Historiker vermuten, dass die harten Lebensbedingungen an der Grenze es erforderten, dass Frauen Rollen übernahmen, die üblicherweise Männern vorbehalten waren. Das ist ein überzeugendes Argument, da es die traditionellen Geschlechterrollen jener Zeit in Frage stellte. Ob wirtschaftliche Notwendigkeit oder wahrer Idealismus diese Veränderungen bewirkt hat, ist nach wie vor umstritten. Ungeachtet der Motive führte dies zu einer bedeutenden Veränderung der politischen Landschaft. Es besteht ein wachsendes Interesse daran, wie diese frühen Pionierinnen die nationale Frauenwahlrechtsbewegung beeinflusst haben. Der Rummel um diese historischen Persönlichkeiten übersieht oft die Schwierigkeiten, mit denen sie täglich konfrontiert waren. Tatsächlich stießen sie oft auf erheblichen rechtlichen und gesellschaftlichen Widerstand. Glauben Sie, dass die westlichen Staaten als Labor für Demokratie dienten? Zahlreiche wissenschaftliche Quellen stützen diese Theorie auf überzeugende Weise. Ich beabsichtige, meine Abschlussarbeit auf die Wahlrechtsgesetzgebung von Wyoming aus dem Jahr 1869 zu konzentrieren. Das ist eine ausgezeichnete Wahl, denn es war das erste Gebiet, das einen solch mutigen Schritt gewagt hat. Um eine genaue Analyse durchführen zu können, muss ich die Originalgesetzesdokumente ausfindig machen. Ich glaube, dass die digitalen Archive in der Universitätsbibliothek diese spezifischen Dokumente enthalten. Ich werde meine Ermittlungen dort morgen früh nach unserer Vormittagsvorlesung beginnen. Lektion 18: Gehysirausbruch. Die geothermische Aktivität in dieser Region ist wirklich spektakulär. Ich bin gespannt auf den nächsten Ausbruch des berühmten Gehyses Old-Faithful. Der Parkwächter erwähnte, dass der Zeitpunkt der Ausbrüche bemerkenswert konstant sei. Etwa alle 65 Minuten stößt der Vulkan heißes Wasser in die Luft aus. Der Ausbruch dauert bis zu 5 Minuten. Viele Touristen warten. Tatsächlich haben sich heute viele Menschen hier versammelt, um dieses Naturphänomen zu beobachten. Ich frage mich, ob sich die Häufigkeit der Ausbrüche im Laufe des letzten Jahrhunderts verändert hat. Die Wissenschaftler haben leichte Abweichungen beobachtet, aber das Gesamtbild bleibt stabil. Es ist ein angesagtes Reiseziel für alle, die sich für Geologie und Naturgeschichte interessieren. Manche Leute finden den Hype um diesen speziellen Gysi etwas übertrieben. Ich sehe das anders. Die rohe Kraft der Erde zu sehen, ist eine tiefgreifende Erfahrung. Stimmt es, dass die Wassertemperatur über 90 Grad Celsius erreichen kann? Das ist richtig. Die Hitze wird durch Magma tief unter der Erdoberfläche erzeugt. Die geologische Geschichte dieses vulkanischen Plateaus ist unter Experten recht umstritten. Manche glauben, dass es in ferner Zukunft zu einem größeren Ausbruch kommen könnte, obwohl dieser nicht unmittelbar bevorsteht. Fürs Erste werde ich einfach die Schönheit der gegenwärtigen Landschaft genießen. Der Gysi beginnt zu grollen. Ich glaube, der Ausbruch steht unmittelbar bevor. Ich werde meine Kamera so vorbereiten, dass sie die Höhe der Wassersäule aufnehmen kann. Das Schauspiel ist wahrhaftig großartig und erinnert uns an die Kraft der Natur. Das ist ein Moment, an den ich mich sicherlich noch lange erinnern werde. Lektion 19: Marktforschung. Unsere Konkurrenten haben vor kurzem eine neue Produktlinie für nachhaltige Energie auf den Markt gebracht. Wir müssen schnell reagieren, um sicherzustellen, dass wir unseren derzeitigen Marktanteil nicht verlieren. Lassen Sie uns durch die Identifizierung neuer Verbraucherpräferenzen im Markt die Nase vorn behalten. Einverstanden, Forschung ist unerlässlich, wenn wir im Wettbewerb effektiver Innovationen entwickeln wollen. Ich habe eine umfassende Studie über die neuesten technologischen Entwicklungen in diesem Sektor in Auftrag gegeben.
Das ist eine kluge Entscheidung, da sich die Branche in Richtung vollständiger Automatisierung bewegt. Es gibt eine viel diskutierte Frage zu den ethischen Implikationen des Einsatzes künstlicher Intelligenz in der Produktion. Es handelt sich um ein kontroverses Thema, das jedoch als einziger Weg zur Aufrechterhaltung der Rentabilität hoch stilisiert wird. Wir müssen sicherstellen, dass unser Vorgehen transparent und sozial verantwortlich bleibt. Wie sollen wir das Budget für die bevorstehende Forschungs- und Entwicklungsphase aufteilen? Ich schlage vor, dass wir Projekte priorisieren, die das größte Potenzial für langfristiges Wachstum bieten. Ich werde mich mit der Finanzabteilung abstimmen, um die notwendigen Mittel sicherzustellen. Wir sollten auch eine Partnerschaft mit einem kleineren Technologie-Startup in Erwägung ziehen. Das könnte uns neue Perspektiven und innovative Ideen eröffnen. Ich werde mich auf die Suche nach einem geeigneten Partner begeben, der unsere Unternehmenswerte teilt. Ich bin zuversichtlich, dass unsere gemeinsamen Anstrengungen in diesem Geschäftsjahr beeindruckende Ergebnisse erzielen werden. Bitte halten Sie mich über alle wichtigen Entwicklungen im Forschungsprojekt auf dem Laufenden. Ich werde Ihnen auf unserer nächsten Vorstandssitzung am Freitag einen ausführlichen Bericht vorlegen. Ich freue mich darauf, Ihre Analyse und Ihre strategischen Empfehlungen zu sehen. Lektion 20. Nachhaltige Schritte. Ich freue mich, dass wir uns diesen Monat dazu verpflichtet haben, unseren Haushaltsmüll zu reduzieren. Jede noch so kleine Handlung trägt zu einer nachhaltigeren und gesünderen Umwelt bei. Absolut, es ist zwar ein kleiner Schritt, aber er macht langfristig einen großen Unterschied. Ich nutze jetzt auch einen Kompostbehälter für unsere organischen Speisereste. Das ist eine hervorragende Ergänzung, da dadurch die Menge an Müll, der auf Mülldeponien landet, reduziert wird. Es gibt einen Trend, Einwegplastik aus dem Haushalt zu verbannen. Manche Menschen glauben, dass diese Veränderungen zu schwierig dauerhaft aufrechtzuerhalten sind. Das ist zwar eine umstrittene Ansicht, aber ich finde, mit ein bisschen Organisation lässt es sich leicht umsetzen. Der Hype um umweltfreundliche Produkte kann jedoch manchmal irreführend sein. Wir müssen sorgfältig recherchieren, welche Umweltauswirkungen die von uns gekauften Artikel tatsächlich haben. Ich habe damit begonnen, unsere Trockenwaren in großen Mengen zu kaufen, um die Verpackungsmenge zu reduzieren. Das ist eine sehr intelligente Art, Geld zu sparen und gleichzeitig die Umwelt zu schützen. Sollten wir Ihrer Meinung nach auch die Installation eines Wasserfiltersystems in Erwägung ziehen? Das wäre sicherlich besser, als jede Woche Wasserflaschen zu kaufen. Ich werde die verschiedenen Arten von Filtern untersuchen, die heute auf dem Markt erhältlich sind. Wir sollten auch nach einem Modell suchen, das einfach zu installieren und zu warten ist. Ich werde die Kundenrezensionen prüfen, um sicherzustellen, dass wir ein zuverlässiges Produkt auswählen. Ich bin stolz auf die Fortschritte, die wir auf dem Weg zu einem umweltfreundlicheren Lebensstil machen. Es ist ein kontinuierlicher Prozess, aber die positiven Auswirkungen sind die Mühe auf jeden Fall wert. Lektion 21. Nächstes Posthand. Entschuldigen Sie, könnten Sie mir bitte bei der Bestimmung meines aktuellen Standorts helfen? Selbstverständlich helfe ich Ihnen gerne, sich in diesem Teil der Stadt zurechtzufinden. Ich suche eine Adresse, an die ich diese wichtigen Dokumente versenden kann. Wissen Sie, wie man von dieser Kreuzung aus zur nächsten Postfiliale gelangt? Ich fürchte, ich bin mit der Geografie dieser Gegend überhaupt nicht vertraut. Es ist ein ganz einfacher Weg. Sie müssen 3 Blocks in Richtung Norden gehen. Werde ich bestimmte Orientierungspunkte sehen, die mir anzeigen, dass ich mich in die richtige Richtung bewege?
Sie passieren auf der rechten Seite eine große Steinkathedrale und eine öffentliche Bibliothek. Befindet sich die Post an einer Hauptstraße oder an einer kleineren Seitenstraße? Es befindet sich genau an der Ecke des Hauptplatzes, neben der Bank. Ist diese Einrichtung samstags nachmittags geöffnet? Ja, sie bleiben bis 17 Uhr abends geöffnet, um den Bedürfnissen der Öffentlichkeit entgegenzukommen. Das ist sehr hilfreich, da ich befürchtet hatte, bis Montag warten zu müssen. In dieser Stadt besteht ein Trend zur Forderung nach längeren Öffnungszeiten bei wichtigen öffentlichen Dienstleistungen. Es ist umstritten, ob das digitale Zeitalter die physische Post überflüssig gemacht hat. Ich glaube, dass manche Dinge nach wie vor eine handschriftliche Unterschrift und einen förmlichen Stempel erfordern. Ich stimme zu, bestimmte juristische Dokumente können nicht auf elektronischem Wege versendet werden. Ich hoffe, Sie finden das Gebäude ohne weitere Schwierigkeiten, mein Herr. Vielen Dank für Ihre Freundlichkeit und die klaren Anweisungen. Lektion 22: Währungsumtausch. Ich bin gerade aus dem Ausland angekommen und benötige etwas Landeswährung für meine Weiterreise. Herzlich willkommen in unserer Stadt. Ich kann Sie selbstverständlich zu den benötigten Finanzdienstleistungen weiterleiten. Super, und wo kann ich Geld in die lokale Währung umtauschen? Die Wechselstube befindet sich im zweiten Stock in der Nähe der Abflughalle. Fällt an diesem speziellen Schalter eine nennenswerte Provisionsgebühr für die Transaktion an? Es fällt eine geringe Servicegebühr an, aber die Wechselkurse sind in der Regel sehr wettbewerbsfähig. Stimmt es, dass die Nutzung eines Geldautomaten oft wirtschaftlicher ist? Das ist ein beliebter Reisetipp, hängt aber von den internationalen Richtlinien Ihrer Bank ab. Ich bevorzuge es, für kleinere Ausgaben wie Taxifahrten sofort etwas Bargeld dabei zu haben. Manche Menschen empfinden den Hype um digitale Zahlungen als etwas überwältigend. Es ist umstritten, ob eine bargeldlose Gesellschaft wirklich alle Reisenden einschließt. Ich stimme zu, es ist immer ratsam, einen kleinen Betrag in lokaler Währung für Notfälle mitzuführen. Ist die Wechselstube rund um die Uhr geöffnet? Ja, es ist jederzeit in Betrieb, um Passagiere aus allen Zeitzonen zu unterstützen. Ich werde nun unverzüglich zur zweiten Ebene übergehen, um meine Finanzen abzuschließen. Bitte achten Sie in den öffentlichen Bereichen gut auf Ihre persönlichen Gegenstände. Ich danke für den Hinweis. Ich werde meine Geldbörse in einer sicheren Tasche aufbewahren. Ich wünsche Ihnen einen sehr angenehmen und sicheren Aufenthalt in unserem Land. Vielen Dank für Ihre professionelle Unterstützung. Ich bin jetzt viel zuversichtlicher. Lektion 23: Produktivitätstipps. Ich versuche, meinen Arbeitsplatz so zu organisieren, dass ich mich tagsüber besser konzentrieren kann. Ihr Schreibtisch sieht sehr ordentlich aus, aber vielleicht wirkt er ein bisschen zu steril. Ich werde auf jeden Fall noch etwas Grün hinzufügen, um eine natürlichere Atmosphäre zu schaffen. Das ist eine ausgezeichnete Idee. Studien zeigen, dass Pflanzen den Stresspegel deutlich senken können. Ich bin neugierig. Haben Sie noch weitere Tipps für mehr Produktivität bei der Arbeit von zu Hause aus? Ich finde, dass das Einhalten eines strikten Zeitplans der effektivste Weg ist, um konzentriert zu bleiben. Machen Sie auch regelmäßig Pausen, um geistiger Erschöpfung und Müdigkeit vorzubeugen? Ja, ich benutze einen Timer, um sicherzustellen, dass ich alle 50 Minuten aufstehe und mich bewege. Es gibt eine Trenntechnik namens Pomodoro-Technik, die von vielen Leuten empfohlen wird.
Die Hilfe darum ist berechtigt, denn es hilft, ein hohes Maß an Konzentration aufrechtzuerhalten. Manche Menschen finden die Idee, in so kurzen Intervallen zu arbeiten, ziemlich kontrovers. Ich glaube, das hängt von der Art der Arbeit ab, die Sie verrichten. Ich werde versuchen, eine ähnliche Struktur in meinen eigenen Tagesablauf zu integrieren. Sie sollten außerdem darauf achten, dass in Ihrem Zimmer ausreichend natürliches Licht vorhanden ist. Ich werde meinen Schreibtisch näher ans Fenster rücken, um die Nachmittagssonne besser nutzen zu können. Das wird Ihre Stimmung und Ihr allgemeines Energieniveau mit Sicherheit verbessern. Ich schätze deinen Rat, Anna. Es ist hilfreich, deine Sichtweise zu hören. Ich freue mich, meine Erfahrungen mit Ihnen zu teilen. Wir lernen alle gemeinsam. Ich freue mich darauf, nächste Woche die Auswirkungen dieser Veränderungen auf meine Leistung zu sehen. Lektion 24: Finanzielle Ziele. Ich habe in den letzten Monaten versucht, mein Budget besser zu verwalten. Das ist eine sehr verantwortungsvolle Art, sich auf die langfristige Zukunft vorzubereiten. Mein Hauptziel ist es, Ihre finanziellen Ziele langsam, aber sicher zu erreichen. Es braucht Zeit und Disziplin, um genügend Kapital für eine größere Anschaffung anzusparen. Genau, es braucht Zeit und eine Menge Geduld, um bedeutende Fortschritte zu erzielen. Viele Menschen fühlen sich von trendigen Anlageprogrammen angezogen, die schnelle Renditen versprechen. Solche Projekte werden oft übertrieben dargestellt, bergen aber ein sehr hohes Risiko finanzieller Verluste. Es ist umstritten, ob der Durchschnittsbürger in hochvolatile Märkte investieren sollte. Ich bevorzuge einen traditionelleren Ansatz, wie zum Beispiel ein hochverzinstes Sparkonto oder Anleihen. Das ist eine wesentlich sicherere Strategie für jemanden, der Wert auf finanzielle Stabilität legt. Glauben Sie, dass die steigenden Wohnkosten unser Sparverhalten verändern werden? Es erfordert mit Sicherheit eine aggressivere Sparstrategie als in früheren Generationen. Ich habe mir ein zweites Einkommen aufgebaut, um meine Sparquote zu erhöhen. Das ist ein beeindruckendes Maß an Engagement für Ihre persönlichen Ziele. Ich hoffe, mir innerhalb der nächsten 5 Jahre eine kleine Wohnung leisten zu können. Ich bin mir sicher, dass Sie dieses Ziel erreichen werden, wenn Sie Ihren derzeitigen Fokus beibehalten. Vielen Dank für die Ermutigung. Es tut gut, diese Angelegenheiten mit einem Freund zu besprechen. Wir sollten uns nächsten Monat wieder treffen, um unsere Fortschritte zu überprüfen und neue Ideen auszutauschen. Ich stimme zu. Gegenseitige Unterstützung ist eine großartige Möglichkeit, auf diesem Weg motiviert zu bleiben. Lektion 25: Startverkehr. Laut Anzeigetafel hat der Bus voraussichtlich etwa 10 Minuten Verspätung. Das kommt während der Stoßzeiten am Nachmittag recht häufig vor. Mich würde interessieren, wie lange die Busfahrt ins Stadtzentrum normalerweise dauert. Das hängt vom Verkehr ab, aber an einem klaren Tag dauert die Fahrt normalerweise 30 Minuten. Ist der Verkehr heute aufgrund der Bauarbeiten an der Hauptbrücke besonders stark? Ja, viele Fahrzeuge werden über die kleineren Seitenstraßen umgeleitet. Es gibt eine viel diskutierte Frage, ob man das U-Bahn-Netz ausbauen sollte, um die Straßenstaus zu reduzieren. Aufgrund der hohen Kosten und der langen Bauzeit ist das Projekt umstritten. Der Hype um den öffentlichen Nahverkehr nimmt mit den weiter steigenden Treibstoffpreisen zu. Ich glaube, dass ein effizienteres System langfristig der gesamten Gemeinschaft zugutekommen würde. Finden Sie es bequemer, mit dem Bus zu fahren, als mit dem eigenen Fahrzeug? Ich bevorzuge den Bus, weil ich während der Fahrt lesen oder mich entspannen kann.
Ich stimme zu, der Stress, sich durch dichten Verkehr zu bewegen, ist oft ziemlich anstrengend. Der Bus nähert sich endlich der Haltestelle. Ich hoffe, er ist nicht zu voll. Es sieht relativ leer aus, daher sollten wir einen bequemen Platz finden können. Das ist angesichts der aktuellen Tageszeit ein glücklicher Zufall. Ich werde meine Fahrkarte bereithalten, damit ich schnell in das Fahrzeug einsteigen kann. Ich werde es genauso machen. Es ist viel effizienter, als mit Bargeld zu bezahlen. Hoffen wir, dass die Reise trotz der Straßenarbeiten so reibungslos wie möglich verläuft.